Das heißt Kap Anemoria. Unter nachthelleren Himmel, in versteinerter Zeit, großer Zeit. Orientalisches Rom, Komma zwischen zwei Sätzen des gesprungenen Poseidon. Salziges, weißes Rauschen. Der herbstliche Wind prickelt angenehm. Die Nekropole hallt wieder von kehligem Gesang. Versprengte verlieren sich absichtsvoll zwischen Odeon und Byzantscher Kirche. Hier wurde schon anderes verloren. Das Schiff schirmt die Stimmen ab von mir, und Cirruswolken verhüllen die Götter versteckt zwischen den Sternen, alte wie neue. Nur ewig gleicher Zeus, du schaust herab auf mich, verändert. Zürnst du noch? Zum Morgen fällt Nebel von Tauris im Norden mit deutscher Schwere vor einem gerade den Meeren entstiegenen altgriechischen Mond. Unter den Schleiern am Horizont türmt schwarz sich Ahnung, Ahnung von Zypern. Dorthin flogen Träume in bauchigen Schiffen. Dorthin flogen Träume, bevor noch Städten, die Ruinen wurden, erstanden. Dann folgten Schiffe. Eiliger Vater Zeus, zürnst du, weil du mit diesen Träumen dich nicht konntest messen? Ich habe benebelt unter Ruinen. Ich verabschiede Sterne, die Götter waren. Und ich schaue Zypern. Und ich folge Schiffen wie bauchigen Träumen. Und ich glaube, morgen wird ein Tag. Ja, diese.